Noch einer von uns kriegt. Ey, steht einfach nicht meiner Pumpe im Weg, Mann. Ja, aber das leben schon noch alle drei, oder? Ja. Wallis. Hey Gott, ey. Kannst du jetzt bei mir noch schauen, oder was? Ja, ich bin einfach in Third-Person-Sicht hinter dir. Gottverdammt, ey. Warte, ich kann dich sicher irgendwo holen. Irgendwo, wo es Türen haben. Da geht's rauf. Aha. Ich kann switchen. Hey, das kann ja nicht sein, Mann. Ich bin jetzt da gleich mal. Also. Ja, ich bin wieder da. Oh Mann, ey. Die ganze Zeit im Kreis, ey, so geil. Damn, warte, jetzt da geht's nicht in die Türen. Da bist du vorhin auch durch. Vorne rechts. Da geht's auch nicht in die Türen. Wo geht's dort hinten runter? Ist nichts dort? Nein. Kannst du da in die Türen rein oder so? Ja, aber da ist nichts. Also, da komme ich da runter. Da geradeaus geht nicht. Da müsste es da irgendwo sein, hä? Da links. Nicht. Da bist du verreckt. Wow. Ich hab doch gesagt, ich habe mit meiner Flinte nicht in den Weg gemacht. Ja, aus allen Löchern können wir jetzt rausschiessen. Ey. Scheiße. Hey, jetzt liegt's an mir, hey, das glaube ich. Ja, gang die beleben dort schnell. Guck, Gigi beleben. Gigi beleben gegen. Ist dieser auch gestorben? Gigi beleben. Der Bruce ist auch tot, Mann. Das war echt. Du bist erledigt. Irgendwo ist etwas Grusiges. Bitte nicht. Ja, solange es kein Bitch ist. So. Nein! Du hast sie gekillt, Mann, nicht er. Er ist weggerannt. Nein. Mal. Jetzt bist du allein, Mann. Jetzt musst du schauen. Ey. Ja, schau, da geht's aber auch nicht durch. Es geht nie irgendwo durch. Ja, aber dort vorne rechts. Da vorne rechts geht's nicht durch. Wo ist... Nein. Ja, das ist es. Scheiße, Mann. Sie haben uns alle erledigt. Deftige Scheiße. Ey, anders abgelaufen. Ha. Wow, der ganz von vorne, Mann. Ja, einfach da über den Checkpoint da. Ja, eben. So, komm mal, jetzt machen wir einen kurzen Prozess. Ey. Weißt du, ich habe jetzt schon nicht einmal voll Energie. Ey, da gehe ich rüber. Es gibt aber auch 100'000 Wege. Schon. Ja, ich habe jetzt auch müssen gerade das Medikit benutzen. Das ist verdammt geil, Mann. Das ist geil, oder? Aha. Gottverdammt so. Schießt du auf uns? Ich könnte vielleicht das Friendly Fire oder so ausschalten. Ja, das wäre, glaube ich, cool gewesen, ja. Kopftelli. Eine Rohrbombe! Hallo, was ist jetzt das? Hey, Kopf, Ich weiß jetzt halt durch, hey. Hä? Wo geht's da durch, hey? Gell? Da geht's wieder zurück. Hä? Ich muss eine andere Knarre haben, Mann. Du nachladen. Nimmst du so einen Sniper-Gewehr, ey? Ja, nee, das ist göttlich. Da vorne sollte es weitergehen. Wo? Vielleicht da? Ah, da! Ich hab's gefunden. So geil, look das an. Jetzt platsch! Voll geil. So göttlich, Mann. Hey, aber einfach alle erst verwünscht, hä? Göttlich. Dann fette sich. So, jetzt ein bisschen sparsamer der Raum. Du verdammter Hurenhund. Hast du das Ding wieder gesprengt? Ja, ey, Mann, die ist legendär, ey. Also holen wir den Huren Lift. Steigt in den Lift! Yes. Go! Ich kann auch gerade die Rohrbombe herhauen. Das wird lustig. Los! Komm mit, Hure Kanone. Einfach reinrennen, Mann, und ballern, ey. Ja, gönnt her, Mann. Yeah. Warte, ich versorg dich. Danke, sie hält mich wieder. So hält diese die Ich hab das Gefühl, sie liebt mich, ey. Die steht auf Ältere. Die steht auf Ältere, ey. Geil. Warte, ich kann auch noch eine Rohrbombe. Jo, hau das ich raus. Hinter dir, Mann. Geil. Damn, ja, ich verfange da noch. Sterbt ihr ekelhaften Zombies! Ich wieder fast die ganze Mund verboten. Schau, Mann, ich habe noch 40 Schüsse. Lade nach! Hilfe! Wow. Ja, wie komme ich jetzt da wieder rauf? Musst du wieder an Lift her? Dann kann ich das hier abholen, oder? Kannst du raufgehen? So der Ja, Leiter. Leiter, ja, sag. Schon wieder alle am Sterben. Hey, Munition, ey. Ich habe 26 Schüsse noch, ey. Da kommt jetzt der hure Tank wieder da, der hure Master Gorilla. Ja, hey, jetzt irgendwo Schüsse, ey, bitte. Geht's noch Moli? Schon? Da hinten. Hat er sich da her? Wo bist du? Ich kann nicht, warte, wo bist du? Da, wo soll er herhauen? Da jetzt Moon. Oh, Muni, geil. Munition! Du verdammt. Der Hure sich. Ja, kommt er überhaupt noch? Ist ja da in den Huren Gang rein, wenn der Hure fett sich Gorilla kommt. Ja, so. Ich glaube, der kommt gar nicht mehr. Ja, geh noch mal suchen. Der ist nicht mehr rum im Fall. Ja, voll easy. Ja, voll. Hm. Oh, da ist er! Wo bist du? Fuck, da unten! Warte, ich rühre ihm den Molly an. Nein! Wo zum Geier bist du? Ah, da! Der kommt rauf, Mann, der kommt rauf! Ja, hier, gang weg! Der Wichser, ey! Der Master Gorilla, ey. Hey, er hat mich schon wieder gefickt, Mann! Wenn er hinter dir noch ist, dann hau einfach ab! Hey, wieso greift der Wichser mit dem Kopf da mich? Ja, auf den Hey, ich bin tot. Tot, tot. Ah, der erste, der drauf schießt, der fickt er, oder was? Ich glaube es, ja. Das ist hure Scheiße. Ja, warte, ich kann dich sicher irgendwo holen jetzt. Ja, chillig. Und dir ein bisschen zuschauen. Nee. Verdammte Hurenpen. Aha. Da, Headshot. Boop. Lab. Yes. Ja. Ah, dort kann ich holen. Jo, Alter! Geil! So, wollen wir durch? Weiter geht's. Fressen offen, Mann, rennt sie drauf zu. Oh! Die grusige Hure, grusige Sieche. Grufige Sieche? Die grufige verdammte. Ey. Ich treffe aber auch nicht mit dieser Hure Maus. So geil. Oh shit. Ja, bist du schon wieder dort oben? Ja, ich. Aber wieder aus Versehen. Oh nein, Bitch! Hilfe, Hilfe, Hilfe! Ich glaube, jetzt muss ich sterben. Ja, ich kann im Fall nicht, ich bin unten dran. Ich habe eine Rohrbombe. Grüß. Da, wir alle. Bin ich der Francis? Nein. Du bist der SSC Finger. Das ist easy, in dem Fall bin ich dich gemeint. So, jetzt sind wir wieder am gleichen Ort. Und jetzt wissen wir aber immer noch nicht, wo wir durch müssen. Wir haben wieder keine. Es zeigt doch auch sein, dass wir gar nicht da oben müssten. Nein, das kann nicht sein, weil sonst könnten wir irgendwo wieder rauf. Schon so. Irgendwo in so einen huren Kackgang müssen wir rein. Hey, ich höre einen Bitch brüllen, nicht? Ja, die ist oben für. Okay. Ich habe das Gefühl da. Ich weiss nicht wieso, das Gefühl sagt mir da durch. Weil da geht der einzige Weg, wo nicht der Gang hinter. Aber da ist zu. Ja, das ist fuck, Mann. Fuck, figgedi, fuck. Hey, sind wir alle so weit weg, ey? Da jetzt Moni, Mann. Munition! Fuck, ich werde hergewichst, Mann, von einer Zunge. Hast du auf? Nein. Ich bin weg. Ah, ist gut. Komm ich mal da hinten da. So ist natürlich zur Stelle, um mich wiederbeleben, oder? Ja, natürlich. Ja, Baby, komm. Musst nicht schauen, ich komme. Ja, ja. Schau, sie schaut immer hinterher, Mann. Ich habe das Gefühl, die liebt mich wirklich. Ey. Hey, wo bist du? Wo müssen wir durch, Mann? Sieht alles gleich aus da, ey, nicht? Ja, das ist Psycho. Ja. Irgendwo da müssen wir durch 100 Pro. Ey. Weißt du was, ich nehme jetzt einmal so einen Sniper-Gewehr. Ist das geil?